Die Schwerzen losst uns schlofe, so wie se es immer tut. Das Licht, des hat uns mied gmacht, tut's uns aa noch so gut. Die Welt losst d'Sunn fallen und deckt uns langsam zu. Die Schwerzen gibt uns endlich wieder Ruh. Ich leg mein Kopf ins weiche Gras und schlaf. Bis Licht mich langsam aus em Träume locht. Es Wasser in die Augen und e Zittern in die Händ. Die Ketten fallt schon nieder, kriecht langsam durch die Wänd. Ich seh nur noch en Nebel, wie er sich auf mich legt, so dicht, dass sich der Himmel drin versteckt. Ich leg mein Herz in deine Händ und schlaf. Und wenn ich nie mehr aufwach aus dem Traum, das Licht wird sicher immer auf mich schauen, schauen, schauen. Dankeschön fürs Zuhören. Das war „Des Licht“ von meiner Platten „Pflanzerl“. Die kennts ihr auf alle Streaming-Plattformen euch anhören. Unten oder oben in der Beschreibung ist ein Link dazu. Ja, das ist ein Song. Es gibt zwei Versionen von diesem Song. Und zwar gibt es praktisch eine Single, die ich veröffentlicht hab, weit, weit vor dem „Pflanzerl“-Album, wo ich tatsächlich noch gar nicht gewusst hab, ob der Song draufkommt, weil der war so ein bissel, ja, ich hab den ein bissel größer produziert irgendwie und mit Synthesizer drin und allem Möglichen und so. Und mir gefällt die Version auch nach wie vor. Aber aus irgendeinem Grund wollte ich das mit auf dem „Pflanzerl“ drauf haben, aber das „Pflanzerl“ ist ja rein akustisch, das ganze Album ist nur Gitarre und Gesang. Und da hätte natürlich diese produzierte große Version überhaupt keinen Sinn gemacht. Und dann hab ich's tatsächlich praktisch nochmal geschrieben. Also der Text ist der gleiche, aber die Melodie ist eigentlich eine komplett andere. Die Akkorde sind auch komplett andere. Und das hat mir aber total Spaß gemacht. Das kann ich jedem, der Lieder schreibt, nur empfehlen, dass man sich mal an einen Song hinhockt, den man vor Ewigkeiten geschrieben hat, und den einfach mal nei schreibt. Entweder man lässt die Melodie gleich, aber schreibt den Text um oder andersrum. Ich fand das sehr, sehr schön und sehr befreiend, mal zum Sehen, dass das funktioniert, ja, und dass da nochmal was anderes dabei rauskommen kann und dass man beide Sachen gut finden kann. Ja, das für alle SongwriterInnen da draußen. Jetzt gibt's nimmer viel zum Sagen, außer, wie gesagt, vielen herzlichen Dank für die Aufmerksamkeit. Wenn's euch gefallen hat, schaut's doch oben oder unten. Links, wie gesagt, zu dem Album „Pflanzerl“ und auch zu meiner ganzen anderen Musik. Und wer mich unterstützen möchte, könnte ja was in den digitalen Kleingeldhut schmeißen oder mich per Patreon monatlich unterstützen. Und jetzt kommen meine monatlichen Unterstützer, wie immer. Vielen herzlichen Dank meinen Patreons.